Jesse B. Yeah, qué chido, perro. Estamos al ritmo, compa. Ese poli me vio por la tele, sabe que tengo la lana, ah, la marihuana la huele, huele, saliendo por la ventana. La noche ya sabe cuáles son los requisitos. Hey, Paco! Hey, what's up, man? What's up, man? C'est Nice, bro. What's up, what's up? Und, Capital? Wieder zurück. Wir haben die Balas geschätzt, Bro. Aber ich hab gesagt, ich bin arbeitslos, Bro, man. Ja. Komm wieder back. Komm, komm. Wieso ich arbeitslos? Bro, Lauf trotzdem nicht, weißt du? Reagieren. Aber es sind doch die Jungs. Ah, der hat Besuch. Ja. Ja, Paco, dass du auch rum bist. Willst du von uns gehen, oder was? Aber ich würde schon gerne wieder kommen, wenn du Platz hast. Ja, sicher. Wir müssen noch einen Wagen Besuch abstatten. Wo ist der Onkel Jay? Der hat noch Waffen von Paco. Ach schon. Wo ist der Onkel? AKs und Uzis. Ah, dann werden wir die anschauen, ja. Morgen, so. Aber nicht auf ihn schiessen, wenn er gerade anfährt, sondern erstmal da herkommen lassen, Jungs. Also nicht gerade schiessen. Aber ich würde schon sagen, seine Waffe aus. Bin am Arsch. Warte, ich steige einfach schon ein. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nein! Bruh. Hey, der Fisch ist einfach voll runtergegangen, er ist tot. Angeschaut. Wir können jetzt und die Also, Jungs, wir hätten Teil. Zwei Auswahl. Entweder wir lassen die frei, oder wir werden tagtäglich eingepackt. Wir werden eingepackt von denen, oder was? Das sagt der Real, nur schon für dich. Nein, egal. Scheiße. Ja, ich weiss. Hey, er macht gerade das Speicherfeld. Ja, dann lassen wir sie nicht frei. Dann können wir gerne da anfangen. Hier anfangen. Ja. Jungs, es wird keiner freigelassen, wir fangen den Krieg da an wie Männer. Ja, super. Ist das Ja, wirklich das, was du willst? Willst du nicht gerade absteigen, oder? Ist gemütlich auf dem Auf was absteigen? Ja, du hast gesagt, du willst jetzt den Krieg anfangen, also mach Hände auf und steig ab. Hör auf und absteigen! Welchen Grund haben wir noch? Ja, du hast gesagt, eine du... Forderung. Paco, du kannst die drei sicher schnell abladen auf dem Mount Chiliad, oder? Ja, sicher. Zu Befehl, Sir, zu Befehl. Das sind eine Gute Mitglieder. Erinnerung und sie wissen nicht, was sie gesagt Paco, du bist der Beste. Aber flieg vorsichtig bitte, du hast hier teures Hey, Gepäck. Bitte, Bro, nimm einen Fallschirm mit dem Gump raus. No, hermano, ich will das überleben, auf jeden Fall. Schon, Ja, ich muss ja wissen, was passiert ist. du hast recht. Ja, richtig. Ja, also, viel Spaß, hä? Ja, man kann auch Handfeste wegnehmen, das ist Ja, ciao zusammen. Ja, schön. Ciao, ciao. Ah, fuck, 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 ey, ey.